Ja, Mario schlüpft für die lange Heimfahrt immer gerne in was Bequemes. Ist aber auch ein schönes Teil. Mhm. Das wird ja gar nicht mehr hergestellt. Ne? Nee. Das ist Patchwork, ne? Ja. Ja, das sieht man aber auch. Habt ihr erzählt, dass meine Oma in etwas Ähnlichem verstorben ist? Wollte denn aber niemand. Ah, du kannst ja alles tragen. Stört das beim Stimmen? Nö. Ne? Nö. Ich hab jetzt keine Münzen mehr. Dankeschön. Hm. Weißt du, was ich nur glaube? Ich glaube, es sieht noch geiler aus, wenn du diesen blauen Feudel abmachst. Also so geil hatte ich es mir ehrlich gesagt nicht. Folgendes Lied könnte Ihr Leben verändern. Falls Sie Single sind und auf der Suche nach einer neuen Partnerin, einem neuen Partner. Oder auch falls Sie nicht Single sind und auf der Suche nach einer neuen Partnerin, Partner. Da wird ja viel falsch gemacht. Nicht? Man stellt ja oft völlig unrealistische Ansprüche an diesen neuen Partner, denen man selber nicht genügen würde. Statt den Ball flach zu halten und erstmal ganz nüchtern Bilanz zu ziehen, so bin ich, so bin ich nicht, so bin ich so, ne? Und dann jemand zu suchen, der so ähnlich ist. Glück kann so einfach sein. Warum will der Mensch nicht das, was am besten zu ihm passt? Spürt er nicht die Magie der Harmonie, der Harmonie? Du hast Falten, ich hab Falten. Da sollten wir zusammenhalten. Und gehen wir beiden mal am Stock, dann tanzen wir den Faltenrock. Du bist fett, ich bin fett. Warum gehen wir nicht ins Bett? Und wenn das Bett nicht zusammenbricht, dann haben wir zwei Idealgewicht. Warum will der Mensch nicht das, was am besten zu ihm passt? Spürt er nicht die Magie der Harmonie, der Harmonie? Du bist blöd, ich bin blöd. Kann gut sein, dass da was geht. Und wenn daraus ein Kind entsteht, wird dieses Kind nochmal so blöd. Du bist alt, ich bin alt, bald sind wir steif und kalt. Komm und nimm mich in den Arm, denn noch bin ich steif und warm. Warum will der Mensch nicht das, was am besten zu ihm passt? Spürt er nicht die Magie der Harmonie? Der Harmonie. Vergebens hab ich stets gesungen, denn kaum war das Lied verklungen, hieß es nur, fick dich ins Knie mit deiner Scheiß-Harmonie.